Kreuzzuggebet Nr. 93 Gebet um die Tränen der Umkehr O mein geliebter Jesus, Du bist meinem Herzen nahe. Ich bin eins mit Dir. Ich liebe Dich. Ich habe Dich so lieb. Lass mich Deine Liebe fühlen. Lass mich Deinen Schmerz fühlen. Lass mich Deine Gegenwart fühlen. Gewähre mir die Gnade der Demut und mache mich würdig für Dein Königreich auf Erden wie im Himmel. Gewähre mir die Tränen der Umkehr, damit ich mich Dir als wahrer Jünger aufrichtig schenken kann, um Dir bei Deiner Mission zu helfen, jede einzelne Seele auf Erden zu retten, bevor Du wiederkommst, um die Lebenden und die Toten zu richten. Amen. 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 Untertitelung des ZDF, 2020